Ìch lueg àss die Kapp ùn die vorne Lampe. Jetzt habe ich ein Problem. Hä? Deine Kamera ist bei mir fort. Ah, hure Kopf. Hallo zusammen zu dem heutigen Livestream. Der Jugesh sollte ihr heute auch noch sehen, aber da oben sehe ich nicht so. Jetzt ist er wieder abgefahren, schade. Ja, OBS scheint irgendeine hure Spastik zu haben, keine Ahnung. Also, dann halt. Ich bin wieder fort! Ah, Jugesh! Was machst Hä? Du? Jugesh. Also, wir haben hier leider technische Probleme im Stream, habt ihr das gesehen? Tap dich mal zum orangigen Auto durch, schau dir das mal an. Was ist das? Hey, wache gar nicht. Also dann mal an. Ja, verreckt. Mal Jaurad, ich tue da. Verreckst. Ja, gut, also. Ah, jetzt macht es von selber, ohne dass ich drinnen bin. Ja. Dann tun wir doch den Gegner mal zurücksetzen, oder? So, also, holen ihn gleich wieder, den Krüppel. Hä? Kannst du den dann zu mir wieder bringen? Mit dem Ah, fuck, Wagen? Das Steuerrad noch nicht kalibriert. Ja, das Steuerrad noch nicht. Ah, 3 Monate Streaming-Pause und dann sieht man, was ich da, wie es nicht funktioniert. Ja, kann ich gut machen. Kannst schon wieder weiter dreschen. Übrigens, für die, die sich fragen, was das immer für ein elender Lärm ist, wir spielen mit Steuerrad. Und das ist jetzt halt echt laut, das macht jetzt halt echt Geräusche, das ist mir eigentlich gleich. Wir haben irgendwie einen Zuschauer, aber ich habe das Gefühl, das ist wieder so ein gegen youtube. Ist einer drin? Nach YouTube-Angaben sollte jemand drin sein, ja. Oh, die Scheisse mal schon wieder nicht mehr das Loch auf, oder? Welche? Kirawetz. Oh, der LS legt gerade. Gott, 45 FP. Ja, gut. Aha. Ja, gut, ja, natürlich auf 9000 Kilobyte pro Sekunde, der Gigastream ist natürlich gerade ein bisschen zu fest viel. Es ist viel zu viel, ich muss schauen, ob ich es schnell kann ändern kann. Nein, jetzt ist der Jugesh wieder fort. Warum? Ah nein, jetzt ist er wieder da. Okay. Machen wir da mal 5000. Hä? Hure geile neue OBS wird. Nein, Jugesh. Ja, jetzt bist du wieder da. Okay. So, jetzt habe ich plötzlich wieder. Okay, nein, immer noch so. Nehmen. Warum haben wir eigentlich keinen John Deere Traktor? Weil die Mods alle behindert sind, die, die ich habe. Hä? Ist das Bauenlager auch so hure Scheisse legt? Oder was Was ist ist los? mit denen? Hä? Was habe ich gesagt? Ich weiss doch Warum nicht. haben wir keinen John Deere Mod? Aha, weil alle Mods scheisse sind von denen, die wir bis jetzt hatten. Denkt's mir. Ja. Es gibt schon viele Mods, aber die meisten sind recht scheisse. Aber es Ganz gibt ja auch normale John Deere. Nein, das ist nicht der 19er. Da gibt's keine. Nee? Nein. Im 19, warte, wann ich sehe. Schau. Das ist der Fendt LS, den wir jetzt haben. Was Fendt gibt wie ein Saumor. Der 17er, da sieht man es nochmal. Der 19er, der hat, falsche Seite. Der hat. Da. Der 17er hat keine. Was ich irgendwie auch nicht schlimm finde, weil ich jetzt im LS, in echt schon, aber jetzt im LS bin ich ehrlich gesagt nicht wirklich so der Johnny-Fan, weiss doch nicht. Weiss auch nicht warum. Oh, richtig bauen Lager ist einfach. Nein, Fenster. Nein, das schon nicht. So schlimm bin ich dann nicht. Ah, wieso? Richtig Ballenlager, ist sicher so richtig hässlich. Ich muss Bitrate noch mehr abstellen. Das ist nicht gut. Eben, kannst du den Traktor bitte zu mir bringen? Habe ich schon. Ah ja, bitte. Mal auf 3500 weg voreinstellen. Ich will auch mal Geld haben. Ja, jetzt kann der Käse gehen, nämlich selber auch nicht. So, jetzt habe ich die FPS schon 50 können rauf tun, was aber immer noch graudig ist. Ah! Ah, schau gegen da schon, 60, 60, 60, oh, 40 wäre. Wow, das ist grusig. Lecke, das grusig. Hey, Junge, wetten wir, wenn sie kommen, können sie so richtig doppeln. Ich werde mögen, wegen am Streamen. Junge, sie hören dich zum Teil gar nicht. Warum nicht? Keine Ahnung, zum Teil bist du so wie stumm. Lecke, Voice Mod. Ah, alles kaputt am Streamen, alles kaputt. Oh, ja, ist jetzt besser? Ja. Komisch, hä? Gott. Ah. Ah, ich sehe, das ist ein Spiel, das sollte man einfach nicht streamen. 45 FPS. Ah! Und der Boden kotzen. Du sollst den Dröscher abstellen, das ist der Dröscher, noch der Rasen. Bei Reise mal zum Drechen, das zum Dreschen gehen verdonnern da hier. Säen, Dreschen, du schon du, Fotzdom. Beim Anfang schön flüssig, aber sobald man in die Nähe von dem huren gottverdammten Ballenlager kommt, ist das so richtig wüst. Und irgendeiner scheint tatsächlich am Stream zuzuschauen, weil ich habe nämlich nur einmal offen. Sally. Wer auch immer. Boah, ey, das Ballenlager. Boah, 43 FPS. Oh, ich fahre dann raus. Dann haben wir das letzte Mal zusammen gestreamt. Das ist das vierte Jahr her, Gottverdammt. Schon? Ja. 3 Monate, das war der letzte CSGO-Stream. Nein, nicht Gras säen! Uhuhu! Wieder mal ein bisschen WC, nicht wahr? Das ist doch immer gut. Hoppla, Sepp, jetzt hat es gespeichert. Wer schaut echt da zu? Gott vertelle sich. Ah, dort hinten leckt es einfach nur. Aber sonst alles flüssig, alles super. Sobald ich den Gottverdammt huere Gegend nicht gaffst. Gut, Helfer, viel Spass dabei. Oh, was ist das? Ich muss dem auf den Grund gehen, was das da für Lags verursacht. Was macht der Kegelkarre? Ja, ich glaube, ich kann ziemlich genau feststellen, was es ist. Nein, kann ich doch nicht. Wo bist du euch der Anhänger leer gefahren? Der Anhänger? Nie? Ja. Aha, wenn er voll ist. Bei uns im Hof sein lassen. Warte, du hast noch drin, du musst ein bisschen zurückfahren. Was haben wir eigentlich überhaupt alles im Lager drin? Und wo ist das Hofsilo? Das steht da unten beim Hof. Badum. Jetzt zeigt es dir. Oh, der Jürgen. Hast du doch den Bausimulator, Jürgen? Nein. Nicht, hä? Was kann man dort alles machen? Kannst Dings. Ja, also eigentlich alles halt. Du kannst Muldenkipper fahren, also mit Herd kannst du baggern, betonieren, Kran fahren, Wald sein, Zeug, im Stapler Scheiss aufladen, Kann Kran. man auch laufen? Kannst schon, ja. Das ist nicht so wie der wie auf dem Handy. Kannst schon eben aussteigen, laufen. Und dann auch Sachen bohren und so. Ja, bohren kannst du auch, ja. Streichen? Das weiss ich nicht. Nein, ich glaube es nicht. Aber Also, eben, so Transport, Scheissdreck. Ja. Das ist noch geil. Ja, ich habe mal 100 Spielstunden drauf. Das habe ich mal geschafft. Und das Geilste finde ich, was es Gell, gibt. ich sehe, wie viele Spielstunden ich schon drauf habe beim Farming Simulator. Nein, ich glaube es nicht. Doch, bei Einstellungen zeigt es etwas Ah an. schon? Wo? Ja, jetzt 45 Minuten. Ah ja. Ja, in dem Fall, ja. Warte, ich kann schauen. Oh Gott, was ist das für ein Spielzeit Fleck? 53 Minuten. Ja, in dem Fall, ja. Das kann gar nicht sein. Ja, das hast du heute gespielt. Ah. Rechnest du das aber zusammen? Nein. Mann. Es regt mich auf, dass der Bitz so entstellt ist, der Pfarrer. Und der kann sich so überlegt da noch umstellen. Zwar ehrlich gesagt, der Bausimulator scheisst mich aus einem Grund an. Und das ist, dass schlaue Steuerräder funktionieren nicht. Also unsere gehen nicht. Also, ich habe es noch nie tiefgründiger probiert, ehrlich gesagt, aber ja, sagen wir mal, mit dem, was du jetzt hast, habe ich das einmal getestet gehabt. Und das ist überhaupt nicht gegangen. Das Siech ist Gottverdammt die ganze Zeit von selber gefahren. Und, wow. Ne, der Witz ist jetzt aber, ich hatte so mal ein billiges Gefotz gehabt für irgendwie 30 Stutz, vor dem, was jetzt bei dir rennen ist. Mit dem ist es gegangen. Das hast du nur 90 Grad können haben, links und rechts. Also nur gerade so einen Viertel und dann hat es angestellt. Ein richtiges Gefotz und eine grusige Todzone. Das heisst, du hast zuerst so 2 cm müssen steuern, bevor es überhaupt reagiert hat. Das war richtig schlecht. Das war richtig grusig. Aber ja, ich probiere es dann noch einmal, wenn es geht, oder dann auch noch zu. Vielleicht finde ich, dass es billig ist. Kannst du da auch eine eigene Stadt aufbauen? Es gibt Häuser, die vorher effektiv noch nicht sind gestanden, ja. Und da das Geilste, was ich finde, was du kannst bauen, ist die Brücke. Und da kannst du nämlich dann auch wirklich drüber fahren, wenn du fertig bist. Weil die bringt sogar etwas. Ja, sind das Aufträge oder? Ja, es sind Aufträge. Weißt du, was noch geiler wäre? Wenn einfach so könntest bauen. Ja. Ja, gut, das ist auch ein bisschen schwierig zu machen. Wobei, es ging zwar schon. Hä? Es ging schon, ja. Ja, die sollten ja schon lange einen neuen rausbringen. Der letzte ist von 2014, was sie gemacht haben. Die huren Bayern. Was soll ich machen? Ich sollte ein bisschen dann noch fertig putzen. Der Mähdrescher hat jetzt 13 Stunden. Ja, das Zeug wird gebraucht. Pirouette so, gleich laufen, der Bayern. Ich habe 13. Ja, der Lambo, der Keib hat auch schon 15,7, meine ich. Sogar die Spritze hat schon 5 Stunden, ist das geil. Ah. habe gestern das Feld 19 gemacht. Nein, 75. 19 haben wir gar nicht. Ah ja, doch immer. Nein. 19, das ist am oberen Rand der Map und dort ist Weizen drauf. Nein, Sonnenblumen. Das haben wir nicht. Ja, da muss ich noch gerade drüber sagen. Ja, das ist nicht not so sexy. Aber das ist kein Direktsaatmoor, da hier ist regt mich auf. Und dass es da hier nochmal 45 FPS hat, das regt mich auch auf. Oh Mann. Ja, das Feld, wo ich jetzt dran bin, Oh. das ist ja riesig. Ja, ich weiss, das ist das Grösste, was wir haben. Ah, der Magnum geht zurück. Steh, was hat der Krüppel nicht um? Soll der Scheissdreck. Ah, die FPS-Einbrüche sind so Ja, sie sind beschissen. Pfui. Pfui nach Pfui. Hoffentlich windet es am Abend nicht zu fest, dann können wir vielleicht noch spielen. Ja. Es wird auch kritisch. Oh, es leckt. Umlesla Bambele. Oh, was die es leckt. Aber der wie ein hure Beier, so. Zack, voll an, drei Bretschen da, wo man hässig ist, wenn man nur 40 FPS hat. Jetzt hat es sogar ein 3. Ah, es fühlt sich, wie wenn ich im Flodi würde rumgosseln. Da hier, das ist ganz schlimm. Ja, der FPS-Einbruch vom Sträubsten, das ist nicht normal. Wo? 39 FPS! Die Null stinkt und hat. Ja, ich weiss doch nicht. Hey Junge, wir sollten mal Horror-Games zusammensuchen und dazu streamen. Nein! Warum? Ja, dann erschrecke ich mich. Ja, das geht ja. Ja, besser gesagt, es sollte mal eins suchen, du hast schlau. Es sind nämlich nur Five Nights at Freddy's. Löh. Fest im Stream. Nachher runter. Zack, dort mal der Sonnenschirm, sind 100 Mal im Auto. Junges! Oh! Der Was sie leid? Sonnenschirm ist 100 Mal im Auto. Ist er, ja. Ich hab dir ja noch gesagt, irgendeiner kommt, ich kann streamen. Irgendeiner kommt immer nicht. Ah, mach doch nicht. Wie eine hure Sau. Ah ja, noch schnell speichern. Wie ein Arschloch. Kann Wie ein ich verdammter Arsch. Also, er hat gesagt, das wäre das Fangmal gewesen. Hä? Gibt es das, was ich jetzt am Machen bin? Gibt es viel Geld? Das sind Sojabohnen, die du machst. Das gibt Geld, ja. Aber Und Weizen- jetzt sind wir ja Hä, man kann sogar ins Minus gehen. Ja. Jetzt Ah. haben wir das Konto zusammen. Nein. Aber ich bin auch im Minus. Jetzt hast du. Ich bin nicht im Minus. Hä, warum bin ich der Minus? Weil du jetzt auch das Konto hast. Ja, aber ich meine, ich habe keine Helfer eingestellt. Ja, aber keine Ahnung, ich glaube, das wird aufgeteilt. Hä? Ich glaube, es wird aufgeteilt. Hast du den Helfer angeschaut, gell? Mhm. Ja, also er hat gesagt, das wär's, fangen wir für diesen Stream, weil wir haben jetzt gleich Besuch und wir sind scheisse vorbereitet gewesen. Der LS legt, wenn ich am Streamen bin, von dem her. Ich wünsche einen schönen bis zum nächsten Stream. Alle. Jukesh. Alle. Hey.